Hallo und willkommen zu unserem virtuellen Rundgang an der Designschule in Schwerin. Hereinspaziert! Wir sind eine private, höhere Berufsfachschule mit den drei BAföG-berechtigten Ausbildungsgängen Grafikdesign, Modedesign und Game Design. Hier seht ihr unser Foyer und zuerst biegen wir links ab ins Sekretariat. Hier erwartet euch die gute Seele des Hauses von Monke. So, als nächstes möchte ich euch gerne den Innenhof zeigen. Den haben wir im letzten Jahr neu für unsere SchülerInnen gestaltet und hier habe ich selbst schon vor 19 Jahren die Sonne in den Pausen genossen. Jetzt gehen wir gemeinsam in die erste Etage, wo unsere Grafiker und ModedesignerInnen zu Hause sind. Hier seht ihr einen Raum der Mode. Alle unsere Räume sind hell und freundlich und wie ihr seht, gibt es ausreichend Platz zur freien Gestaltung. Und hier seht ihr einen Raum der GrafikdesignerInnen. Die Treppe rauf im vierten Stock befinden sich die Räume unserer GamerInnen und mein absoluter Lieblingsraum, der Raum für Naturstudium. Und hier noch ein typischer Raum aus dem Fachbereich Gamedesign. Jetzt zeigen wir euch den für mich schönsten Raum in unserem Haus und das ist der Zeichensaal. Hier werdet ihr gerade im ersten Ausbildungsjahr sehr viel Zeit verbringen. Ihr habt viel Naturstudium und viel gestalterische Grundlagen, egal in welchem Fachbereich ihr seid. Und ihr habt auf jeden Fall den schönsten Blick über Schwerin. Schwerin ist die Stadt der sieben Seen und Wälder und wenn ihr aus dem Fenster schaut, könnt ihr das Schloss, den Dom, die Schelfkirche und natürlich auch Wasser sehen. Schwerin ist unsere Lebenshauptstadt und wir hoffen, ihr findet die Stadt genauso schön wie wir. Hier noch der Blick aus dem anderen Fenster. Wusstet ihr eigentlich, dass Schwerin die kleinste Landeshauptstadt Deutschlands ist? Hallo, und das bin ich, Frau Weding. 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 Designschule, wo Design Schule macht. Daumen hoch, wenn euch das Video gefallen hat und abonniert gerne unseren Kanal, wenn ihr mehr von uns sehen wollt.